Wenn die Erde zum Meer wird, dir Frieden schenkt und alles verbindet, dann nimm es in Dankbarkeit an und du bist eins. Spüre die Erde unter den Füßen, im Wissen, dass der Himmel überall ist. Atme die frische Luft wie der Wind durch alle Zellen ein. Verweile einen Moment in der Pause und lass alles in Vollkommenheit ausströmen bis zum Meer. Tauche ein in die weiten Wellen der natürlichen Atmung. Gebe dich hin in die Harmonie von Eppe und Flut, in den ewigen Fluss des Lebens, in die Liebe des Seins. Sie fließen durch alles, durch jede Zelle, Fühle, sanft hinein, was jetzt und in Ewigkeit immer fließt. Wenn die Erde zum Meer wird, dir Frieden schenkt und alles verbindet. Es soll ein worum Anytime des Lebens und styleen sein. Vielen Dank.